wunderschönen guten Morgen hier aus Karlstein vom MSC rund um den Hahnkamm. Wir sind heute mit 1, 2, 3 Vespers da, einer Chow und einer Sie. So, jetzt habe ich es richtig. Und fahren heute mit. Das ist so eine 50-Kilometer-Tour auf Zeitwertung. Genießen jetzt erstmal hier die verschiedenen Mopeds. Die gucken wir uns jetzt auch mal zusammen an. Und die Fahrt werde ich auch wieder mitfilmen, könnt ihr euch dann anschauen. Es gibt dann auch ein paar Stopps zwischendrin. Ja, wünsche euch viel Spaß dabei und bis gleich. Do you think I want this? So, jetzt geht es zur Fahrerbesprechung für das Rennen. Geht gleich los. Der MSC begrüßt euch recht herzlich heute bei dem geilen Wetter. Es freut uns sehr, dass ihr alle so zahlreich erschienen seid. Ich darf euch auch recht herzlich begrüßen zur 9. Ausfahrt. Ausgeschildert ist die Strecke mit diesen Schildern. Etwa auf Hälfte der Strecke gibt es einen Kontrollpunkt. Den fahrt ihr bitte an, da kriegt ihr auch was zu trinken. Dort gibt es einen Zettel für die Quizfragen. Ausfüllen, mitnehmen und dann anschließend bei Ankunft vorne am Essenstand in die Box werfen. Wenn keine weiteren Fragen sind, gute Fahrt! Hier, weil ich mein Kind verloren habe. Einstecken.
fahre hier natürlich ein bisschen vor immer, damit ich ein paar Videos zusammenkriege. Jetzt müsste auch gleich meine Mannschaft kommen. müssen wir hier ein Rätsel ausfüllen. Das trägt auch zum Pokal bei. Das ist nur ein Checkpoint, musst dich kurz anmelden und dann geht's weiter.
Weißt du das zweite? Dunlop? Ja? Oder was Firestone? Nee, es war Sagst du Wankel? Bist du dir sicher? ja 100%ig. Wer hat den Luftreifen erfunden? Dunlop, weiß ich, weil es kam in einem Grundschultext vor. Siehst du? Oh, auch ab, ja? Ja. Das jetzt. mal, ich will mal mit der fahren.
Ja, viel zu fett. Und jetzt kommt mein Trick 17. Da ist so ein Stöpsel im Luftfilter, den kann man rausmachen. Dann läuft die ein bisschen magerer und hoffentlich ein bisschen besser. So, das ist der Stöpsel. Viel besser. Angekommen. Jetzt haben wir unsere Tour beendet. Die Kisten haben gut durchgehalten. Manuel hat auch mal mein Gerät geritten. Manuel, was sagst du? Einfach mega geil. Macht Spaß. Und bei der habe ich jetzt den Luftfilterstoppel gezogen, weil die ist einfach viel zu fett, deswegen liegt die auch nicht so gut. Nichtsdestotrotz beide gut durchgekommen. Und wir kommen jetzt dann noch gleich zur Siegerehrung. Und dann bin ich mal gespannt, ob wir den Pokal gewonnen haben. Dann bis gleich. In der Kategorie Mofa haben wir die Nele Langenhahn. Die Referenzzeit so, herzlichen Glückwunsch.
Kategorie Rolle. Nichts getrunken, trotzdem verhaspelt. Haben wir die Hahne, Kirsten? Ja. Ja, siehst du? Der Julian war jetzt schon 15 Jahre gefühlt. Die 9 Jahre. Nummer 89. Knapp. Und? Und jetzt würde ich ganz gerne die Pokalgewinnernummer für ein gemeinsames Foto. Was war denn die Zeit? Nächstes Jahr. Ja, leider habe ich nichts gewonnen. Voll enttäuscht. Ich hoffe aber, euch hat es trotzdem Spaß gemacht zuzuschauen. Mir hat es mega Spaß gemacht. Es war ein schöner Tag. Und wenn euch das Video gefallen hat, gebt mir einen Daumen hoch und abonniert meinen Kanal. Macht's gut.